General's mind is crumbling. He grows more unbalanced with each passing day. He has secluded himself in an abandoned bunker, with only his elite guard to protect him. Below the bunker is a sewer system. I used to explore it as a child. This is how you will get inside. You need only concern yourself with the ghosts. The place, I'm afraid, is quite haunted. Grab my hand! Specialist Pitney tells me Bravo Squad never returned from their reconnaissance operation in the sewers. We're adding their last known coordinates to your radar now. Okay, Mann, han Ziel hab ich, gell? Un meine Kumpanen sin fort. Hab ich Krieg mit unsichtbaren Gegnern zu tun. Das freut mich. Alter, was hast denn du? Eine Mine brauch ich nicht. So, da pfeift es. Hat da einer schon, wer bist denn du? Ein Elite-Depp. Bei da, oder? Warte mal. Ja, da war doch. Ice Pick. Der Kicker. Aha. Und hört, Marsch. Bedeutet, ich komm um. Du, sag mal, möchtest du da rein? Oder möchtest du da rein? Der fickt die Kisten doch. So, weiche. Ihr Gegnerlein, wie schaut's denn aus? Bitte daheim. Energy? Keine. Alter, da liegt der Tote. Das ist die Seite. Dann krieg ich da um mich. Hey Kumpel, drauf hab ich die. Interessiert dich das? Ja, nicht, oder? Sehr fix. Pistol, Kicker, da ist er. So, hau die Kiste weg. It looks like Bravo Squad did not make it. You're on your own, Lieutenant. Hey, du hier. Proceed. Er lebt ein bisschen. Oh Baby, da jemand. Pass auf, was haben wir denn? Spider-Granaten? Ein Schrittel? Okay, warte mal. Bin noch beschäftigt. Ne Granate! Die haut ei. Und ist der Brötel schon, oder? It appears the general has made improvements to his forces. Ja, Bierbixen. Was sauft denn der? Wer geht das vor Sinn, ha? Hey Mann, wart amal. Flinten hier. Keen Flinte wickert. Aha, ein EMP. Was du das, du Hammi? Alter, was ist da? You may expect more security systems as you close the distance to the control center. Be wary of tripwires and booby traps. Kumpel, Moment. Bei muss ich. Der meint, wenn ich net speicher, dann tut mir leid. Dann is die Flenne groß. Alter, da voran mit. Maul net rum. Da is zu. Oha. Ey, der Person bin ich net gekommen. Und durch eher net, oder? Brennt die Panik aus? Net, oder? Aber das drum, da könnte man hacken. Weil auf die Cam, die is hie. Den Beam, den brauchst nimmer. Den zwoiten brauchst aa net. Und das Bot-System gehört zu mir. Tät ich sagen. Ja, Kumpel, mehr Granaten brauch ich. So, pass auf. Sie tickern rum. Ein Tiger darf ich. Probleme, geh einfach da. Ich lös das. Bleihagel. Reloading. Geh einfach. Jawohl. Alter Buam, die Lampen ausblasen. Oh, Scheiße. Also, da is zu. Gehn wir unten rundum? Nee, oder? Und man kann man das hacken? Ich glaab, der Plan is, über die Kisten zu springen, oder? Hätt ich gesagt. Boah. Scheibenkleister, tät ich sagen. Spinni, Spinni. Du Luder. Ja gut, wenn das so is, wa? Dann haben wir Wurscht, ey. Bei, die schalten wir ab. Investigating. Hey Mann, mault der rum, oder was? Moment, Granaten. Der kann mich nicht ausstehn. Did you hear that? I am sure I heard something. I'm certain I heard something. Investigate, investigating. Das war die letzte Granaten. Ja gut, Elite. Besonders verstecken nicht gern die Buben. Oha. Ed 209. Ja, bitte, also könnte man theoretisch schon durchkriechen. Hey, Eddie! Bleibst du da drin, oder was? Komm, ich sag dir, geh du durch. Hey, Fahrer, der Pflichtgebiet. Ja gut, wahrscheinlich hätt er sich hacken können, irgendwo. Hey, Kumpel! Alter, was treibt der da hinten? So, stirbt! Ich mach nochmal. Also, wenn du Lust hast. Der mag ja gar nicht. Pass auf, da ist der Speicherraum. Und noch schon meine. Den brauch ich. Hey Mann, ich hab ein Auto drin. Wer hat die Blei? Du Depp. Oh, Scheiße. Geh, Kumpel, nicht rumhalten. Alter, wo ist gefunden? Von den drei Burschen. Hey, Medikit, wo bist denn? Grenades. Die brauch ich ja. This is it, Lieutenant. Infiltrate the control center and hack into the main computer. Any information is valuable. Was braucht Information? ja, da fliegt die Granat nummer. Target will surrender immediately. Ja gut, grad Schleicher is da nicht drin hat. Ja, schieß doch. Er springt rum wie Panikkur. Oh, Ladies. Wieder ein bissel angeschlagen. Ja, das is ein Medikit. Alter, da gibt mer jetzt eine Spider-Granate. I think I heard Alter, die Gabel doch. Schluss damit. Jawohl. Und es rumpelt im Kistel. Die Herrschaften, die mir vorstellen. Bitte nein, du. Oh, war ein bissel tot. Ganz zufällig. Alter, das war die Kanone da. Alter. Ja, du Goodies. Moment, da kommen gleich die Rotbuben. Sei fix. Bleib aus, hab ich gesagt. Lieutenant, we have verification that Ja, Lieutenant, braucht doch Granaten. is in fact in the structure. You will know him when you see him. Hol meine Spinne, was hat das? Bei der BMG. Wie dick gewickelt. Und die Damen und Herren, warte mit der Vorstellung. Bei der haben sie den Rechner zerlegt. Oh, Heilung. Ein Upgrade. Wenn er meint. Excellent. Now you only need to open that exit door. Interesting. According to this information, they're working on a new weapon prototype. Ein Prototyp, den hol ich mir. Hey, Spinni. Die ist unterwegs. Da ist mit dem Busch da drin. Der macht einfach drucklos. Der braucht die heutige Nummer. Perfect. Now proceed back up toward the street. Ja, Spinni. We have arranged a supply drop close to your coordinates. Hey, wart mal, der kommt zu mir. Kommen Sie zurück, Junge? We got supplies for you, sir.